Кым быведн либилады, а? О, кайы кыбы, ода бизла азыры киодагы эштим. Es bahnt dich bis zum Geht-nicht-mehr. Ибан либн тувешт. Und jetzt da. Хачиоссе ins Vorzimmer. Zum Kühlschrank, weil im Kühlschrank liegt mein Brandbekämpfungsmittel. Na, machen wir mal auf den Kühlschrank, ja? Geschissen! Wo ist die Bierdosn? Verdammt, ich weiß ganz genau, gestern Abend hab ich noch a Bierdosn da drinnen gesehen. Oh, Scheiße, Gurkelsalat, Milch, Eier, Kas, Joghurt, lauter Scheiß. Verdammt, nirgends ist die scheiß Bierdosn zu finden. Gibt's ja nicht. Jetzt geht mir ein Licht auf. Gestern Abend war doch der Bierdosnbilly bei mir. Wir haben einige Bierdosn geleert, Karten gespielt, urlang. Und auf einmal hat er sich schnell geschlichen. Die Grützen. Ah, der Sound hat mir meine letzte Bierdosn gestohlen. Na wart, du unnödiger Haselrotz, dich erwisch ich. Bierdosnbilly, sei net so ein Deppert. Da ist der Lokalcowboy, ja, warum hast du mir die Bierdosn gestohlen? Sag's. Weil mir das Bier so schmeckt. Ich will dich da erschießen. Lässt dich du da erschießen? Bitte nicht, ich hab 618 Kilo. Uninteressant. Jetzt machen wir ein Duell. Ich bin beinhart bei solchen Sachen. Also, wer Gewalt sät, wird Sturm ernten. Bei mir aus dem Ball. Los. Also, zieh dei warme Puffen. Ha, ha, ha. Meine Eier sind leer. Ein kleiner Nebenrohrintritt, das war nicht leiwand. Nein.